Wir stehen hier in St. Moritz am Bahnhof und warten aufs Postauto in Richtung Italien. Auch wenn der Bus bis nach Chiavenna fährt, so weit wollen wir dann doch nicht. Für uns ist am Maloja Pass Endstation. Von hier aus wollen wir nämlich zwei idyllische Bergseen in der Nähe anschauen. Zuerst geht es los zum ersten See, am Lägh da Bitabergh, wo 2 Kilometer von der Passhöhe wegliegt. Der kleine See mit einer Länge von rund 100 Metern ist glasklar und liegt völlig abgelegen im Wald. Von dort laufen wir nochmal 2 Kilometer weiter durch den Wald, bis wir zum Lägh da Cavloc kommen. Der See ist viel grösser mit einer Länge von rund einem halben Kilometer.
Mit vielen Feuerstellen und einem Restaurant am Ufer ist er offenbar auch ein beliebtes Ausflugsziel. Heute ist aber nichts los und wir haben den See fast für uns alleine. Wir können auf einem Uferweg rund um den See herumlaufen. Dann geht es auf dieser schönen kurzen Wanderung wieder zurück zum Maloja Pass. Und mit dem Postauto wieder zurück nach St. Moritz.